Oh, lobet zu lobet, in Gottes Namen lobet. Oh, lobet zu lobet, in unseren lieben Frauennamen lobet. Gott und der heilige Sankt Antoni und Sankt Wendelin und der heilige Landesvater, Bruder Klaus, die wollen heute Nacht hier auf dieser Alperberge halten. Das ist das Wort, das weiss der liebe Gott wohl, hier über dieser Alp, da steht ein goldner Thron. Ave, ave, ave Maria. Jesus, hoher Jesus Christ, ach herzallerliebste Jesus, gut Gott, zähleleib und gut, und alles, was auf dieser Alpen schon dazugehören tut. Oh, lobet zu lobet, in Gottes Namen lobet. Ave, ave, ave Maria.